Doch Gott, ein Kuchen! Ah ja, das nehme ich persönlich, dass meine alte Spende nicht mehr da ist. Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Crewfarbe für GTA Online. Die aktuelle Crewfarbe nennt sich Flirty Purple und darauf kommt der Perleffekt Ultra Blau. Zudem kündige ich hiermit in diesem Video ein FAQ an, also stellt mal verrückte Fragen unten in den Kommentaren. An dieser Stelle nochmal ein Dankeschön an Julian. Meine Crew hat jetzt dank ihm ein richtig nices Crewlogo bzw. mein Kanalprofilbild als Crewlogo. Das Ganze transparent und ich finde das sieht eigentlich schon ganz nice aus. Ich bin jetzt aber dann raus, gebt dem Like mal noch ein High Five. Ciao, haut rein!